Hallo Freunde, heute wollte ich ein Geschenk auspacken, ein Geschenk von meiner Frau, denn ich habe mir gewünscht, die Ludmilla von Roco, die 52461 Diesellokomotive, das ist die Ludmilla BR 232 der Deutschen Bahn, und da wollte ich die jetzt mal auspacken, denn die ist eben gekommen. Und wir wollen dann mal sehen, wie diese auch mit dem Original übereinstimmt. So, jetzt werde ich erstmal das Paket aufmachen und dann werden wir uns das Ganze mal anschauen. So, bestellt wurde dies bei SMDV in Nürnberg, geschickt mit DHL und wie man sieht, ganz ordentlich verpackt und prima angekommen. Und so, dann wollen wir das mal aufmachen. So, ist verpackt. Auch ganz gut, auch hier in dieser Box. Und jetzt machen wir erstmal diese Box auf. Also auch hier mit Folie verschweißt, so sieht man es wirklich ganz neu. Und ist mit etwas Schaumstoff abgedeckt. Also prima verpackt. Selbst über den Versand. Also SMDV hat da auch einen guten Job gemacht. Ist also auch nochmal extra hier mit gesichert. Nehmen wir auch mal die Plastikhülle noch ab. So, und hier ist dann das gute Stück. So, und jetzt werden wir uns die dann mal anschauen mit ein paar Originalbildern von der Deutschen Bahn. So, jetzt sehen wir uns das ganze Spiel mal besser an. Wir sehen, es ist die 238,6. So, sieht man es besser. Der DB. Und ich habe dazu auch ein Foto gefunden. Das ist dieses hier vom 24.05.97. Das sind logfotos.de. Jetzt wollen wir mal schauen, wie die Details damit übereinstimmen. Ihr seht also, es ist diese Lok. Jetzt sehen wir natürlich direkt schon, hier vorne, ich lege sie mal so kurz drauf hier, also diese Frontlampe mit dieser weißen Abdeckung, das ist also originalgetreu. Jetzt wollen wir mal schauen hier. Wir haben auch diese Nummer. Die ist auch hier. Die ist genauso auch wie beim Original. Jetzt sehen wir allerdings hier auf dem Original diese Bügel vorne, auch hier an der Seite. Die haben wir jetzt bei dem Modell noch nicht, aber wir sehen hier Vorrichtungen dafür, wo man die einsetzen kann. Und in der Verpackung, hier oben links, ein kleines Beutelchen. Und in diesem Beutelchen, da sind jetzt all diese Zubehörteile, die da noch zugehören. Die müsste man dann jetzt noch dort anbringen. Dann
sind also auch entsprechend diese Bügel da. Jetzt lassen wir nochmal die Seiten uns betrachten, wie das aussieht. Wir haben also die Scheibenwischer hier vorne. Die sind also original. Auch das helle abgesetzt. Hier genau am Fenster, wie auch hier beim Original. Die Türe, ich möchte das genau mal ein bisschen an der Seite so hinkriegen. Die sieht also auch genauso aus. Ich müsste die eigentlich so rumdrehen. So. Ja, wir haben die Türe hier, die mit dem Original auch so übereinstimmt. Auch unten diese Löcher, die sind also auch da. Wir haben die Beschriftung an der Seite. Die auch hiermit übereinstimmt. Also insgesamt macht das Modell einen fantastischen Eindruck, wenn man das Original sieht. Und das ist das Modell. Also Roco hat sich hier wirklich jede Menge Mühe gegeben. Hier diese 3 Abteilungen. Auch dieses V-Verstrebung dort an der Seite, hier mit dem Zylinder darunter. Dort. Passt also auch überein. Wenn wir hier hinten schauen, diese Beschriftung und das Gitter darunter, die finden wir hier, Beschriftung, das Gitter darunter. Auch hier diese Gitter mit der Türe, der Nummer 2. Auch das stimmt überein. Die Lackierung, wie wir sehen, stimmt also auch haargenau überein mit dem Original. Also insgesamt ein wirklich tolles Modell. Wir sehen das Dach hier oben mit diesen Verstrebungen, also da kann man nichts aussetzen. Außerdem hat Roco da auch einen tollen Preis angesetzt, der bei 199 € liegt. Jetzt war es sogar noch im Angebot und um einiges günstiger. Und das noch mit Sound. Jetzt werde ich mal ein paar Gleise aufbauen und mal sehen, ob ich auch mit Analogbetrieb, den ich noch habe, etwas von dem Sound mitbekomme. Ja, und dann will ich natürlich auch mit der Zeit auf digital umrüsten, um da mehr von zu haben. So, ich baue jetzt erstmal auf. So, wie ihr sehen könnt, habe ich jetzt erstmal einen kleinen Kreis aufgebaut. Einfach nur, um mal zu sehen, wie sie sich begibt und welche Geräusche sie denn macht auf analog. Bin mal gespannt. So, ich werde jetzt erstmal ein bisschen aufdrehen. Dann wollen wir mal sehen, was er sagt.
Das ist ja schon ganz ordentlich, ne? So, wenn sie anhält, dann wird es auch langsam leiser. Wenn man ein bisschen runterdreht, wird dann nachher auch das Licht ausgemacht. Wenn man wieder langsam aufdreht, kommt dann langsam mit Verzögerung das Licht. Und dann wird sie langsam lauter, bis sie dann auf und dann fällt sie langsam los. Also selbst bei analog bin ich überrascht. Das macht ja richtig Spaß. Und wenn man sie anhält, ist sie langsam wieder leiser. Also so im Großen und Ganzen finde ich die Lok wirklich prima. Roco hat da wirklich tolle Arbeit geleistet und für einen Preis unter 200 € kann man die im Internet wirklich einfach finden und hat wirklich eine tolle Lok, super Verarbeitung. Natürlich muss man diese kleinen Teile dann noch anbauen, das ist ein bisschen Fummelsarbeit. Aber dafür hat man auch dann einen wirklich guten Preis. Der Teilarbeit ist gut. Naja, Roco-Qualität ist so und so von den Motoren her sehr gut. Laufeigenschaften sind prima. Und von dem Sound bin ich auch zufrieden, was analog betrifft. Und ich bin überzeugt, ich werde mich jetzt intensiv damit befassen, mich auch dann auf digital umzustellen. Wenn ihr Tipps dafür habt, bin ich natürlich sehr dankbar, wie man das am einfachsten machen kann, sodass man also guten Gebrauch machen kann von Loks mit Sound. Umrüsten ist dann ja nachher so und so eine Frage, ob man das machen will. Aber ich bin auf jeden Fall davon überzeugt, dass ich digital machen werde. Und für Ratschläge, wie gesagt, bin ich sehr dankbar. Ja, Freunde, also tolles Produkt. SMDV ist auch eine tolle Firma, die zuverlässig super schnell liefert. Das war innerhalb von 1,5 Tagen hier. Und wie man sieht, in einer sauberen Verpackung. Und DHL macht einen guten Service damit, kommt prima an. Ich bin begeistert und jeder kann froh sein, eine Frau zu haben, die sowas zu einem Geschenk macht. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Tschüss.